Hallo der Felix, jetzt mal das Tool KB von Leatherman oder Leatherman, egal. Das erste, es darf in Deutschland nicht in der Öffentlichkeit getragen werden, weil es verriegelt und ein Einhandöffner ist. Aber zu Hause, beim Grillen oder, perfekt. Ein schöner Handschmeichel. Leider hat Leatherman das Öl vergessen. Sowas von schwergängig hatte ich noch nie. 2 Tropfen Öl und wie man sieht, es funktioniert. Auch das Öffnen, und das finde ich wieder schön. Kommt man gut ran an den Linerlock. Geht alles mit einer Hand. Das ist wunderbar. Also von 100 Mal öffnen, wie soll ich sagen, 90 Mal kein Thema mit einer Hand. Aber es ist schwergängig. Das muss man dazu sagen. Aber zum Grillen etc., das ist es. Das ist das Beste an dem Messer, ist der Flaschenöffner. Er funktioniert. Und wenn man mal beim Grillen ein Bierchen trinken will oder ein Limochen, schön. Man hat es einstecken, es fällt nicht auf in der Hosentasche, stört nicht, ist rattenscharf. Da hat sich meiner Meinung nach Leatherman was Schönes einfallen lassen, obwohl es ausgekoppelt ist aus dem Skelett und irgendwas. Aber egal. So, das war die Vorstellung. Erstmal tschüss.